Was ist besser, ewige Sommer oder ewige Winterzeit? Für die Sommerzeit spricht, dass es abends länger hell ist. Das schätzen viele Menschen und denken an herrliche, laue Sommerabende. Doch im Winter sähe das anders aus. Dann ginge zum Beispiel im Januar die Sonne in Flensburg erst um 9.46 Uhr auf und abends gegen 17.07 Uhr unter. Das Problem? Die Produktion des Schlafhormons Melatonin setzt dadurch erst später ein. Die Folge? Wir werden später müde, müssen aber morgens weit vor Sonnenaufgang raus, ins Büro oder in die Schule. Durch dauerhafte Sommerzeit würden viele Menschen deshalb noch weniger Schlaf kriegen. Forscher warnen vor langfristigen gesundheitlichen Problemen. Die Winterzeit entspricht dagegen eher unserem natürlichen Schlaf-Wachrhythmus, der von Tageslicht und Dunkelheit abhängig ist, und wäre daher besser für uns, sagen Schlafforscher.